Willkommen zurück, Freunde, zu Super Mario Sunshine auf der Switch in der Super Mario 3D All-Star Collection. Ich habe mir vorhin noch ganz kurz die Insignien zu holen, die wir gerade gesehen haben. Ich glaube mir zu erinnern, dass es übers Boot ging. Auch wenn es ein bisschen tricky war, das Ganze. Das Boot hin. Ich brauche ein Boot, bitte gib mir ein Boot. Und wir haben die wichtige Erkenntnis geschlossen, dass man hier ebenfalls durch 100 Münzen, die man sammeln kann, fährt er da im Kreis oder was? Durch 100 Münzen ist es offenbar tatsächlich so, dass man eine Insignie bekommt pro Welt. Wow. Da muss man ganz kurz da umsteigen. Ja, oder auch nicht. Hä? Kann jetzt die beiden hin... Wow! Da unten ist ein Leben, sehe ich gerade. Okay. Nö. Das habe ich jetzt nicht gerade richtig gesehen, oder? Dreht jetzt der andere um? Alter, die mich hier verarschen. Aber ansonsten macht es echt Spaß, muss ich zugeben. Ich komme auch wesentlich schneller voran, als ich ursprünglich dachte, weil, wie bereits erwähnt, ich hatte damals auf dem Gamecube der Original-Ära ziemlich ein Problem mit dem Spiel. Ich glaube, ich hatte die ersten 12 Insignien bei weitem nicht so schnell beisammen. Egal. So, wir wissen ja, Peach wurde entführt von Bowser Jr. nach Corona Mountain. Ja, offenbar wir die Bösen sind. Wir haben ja offenbar Peach entführt. Vielen Dank für die Lügenstunde. Papa Bowser. Und während ich mich im letzten Part ein bisschen nochmal umgesehen habe, in der Stadt und 100 Münzen gesammelt habe, sind wir hier kurz vor der Insignie. Und hier ist sie auch schon. Wir haben die 13. Insignie der Sonne. Das wird doch langsam sicher mal irgendwie einen Effekt geben in der Overworld. Nö, doch nicht. Also, was können wir noch tun? Ich wollte eigentlich nochmal zu einer Corona Mountain gehen, zum gucken, ob da irgendwie ein Hinweis so steht, was man machen könnte. Ich habe irgendwie so meine Zweifel, dass der noch irgendwie groß was erwähnt wird. Noch mehr Münzen, nee. Also hier ist, glaube ich, echt kein Problem zum Münzenfarmen. Verflixen zu, wie war schon in der Weg nach oben? War doch schon mal da oben. Da irgendwie etwas ganz, ganz spookig, trickig. Ich habe jetzt die Münzen nachspawnen, okay. Ja gut, der ist auch klar, da war aber ein anderer Aufsatz. Für den Dreck weg. Nicht den Schreck weg. Nee. Ist der gleiche Erfinder, aber trotzdem was anderes. Wie lange eigentlich die Option aus? So, die wollen noch ein bisschen Fußball spielen, die Alte. Ah, das war, glaube ich, der Weg. Genau.
So, da wären wir. Er sagt aber irgendwie nichts. Nee, ist ja die Welt zu Ende. Ja, es war halt damals noch so von wegen, du wusstest einfach, okay, irgendwie da oben hin muss ich. Hier wäre der Eingang für Chrono Mountain. Aber das war's auch schon. Weitere Hinweise? Nö. Da oben war jetzt nicht nur das Ding, was man jetzt gerade sieht, sondern da oben war noch etwas anderes, Glitschiges. Das kriegen wir vielleicht ein anderes Mal. Warte mal. Wenn hier die alte ist, die gerne irgendwelches Obst hätte. Wo sagen du schon wieder? Genau, so kommt man hier rein. Ich glaube, rauskommen hier nicht mehr, wa? Schöne Scheiße. Mussten halt nochmal kurz sammeln. Ich überlege gerade, wir haben ja schon 9 blaue Münzen. Wieder, erneut. Aber hier gibt es ja eine Dame. Da oben, die gerne ein bisschen Obst hätte. Ich weiß nicht, ob das Obst, was ich irgendwie da im Sinn habe, das Richtige ist. Das hier. Na Jungs, was geht? Die Sonne ansehen, wie geht das? Die kann man nicht zentrieren, oder? Ja, Kamera zentrieren geht, aber die Kamera irgendwie sonst nutzen? Nö. Was? Ah doch, das geht. Ich lösche die Sonne. Ja, und nun? Aber Super Mario 64 ist mehr passiert. Ja, das haben wir schon gesehen, aber viel gebracht hat es mir leider nichts. Also die Frage, ist es das, was die Alte gern hätte? Ich kann dummerweise das Ding nicht einsetzen. Ja, also damals halt immer ein bisschen die Frage, wie ich das Teil darüber kriege, aber glaub, okay, das geht. Wenn das, was ich jetzt mache, der falsche Weg ist. Was ist eigentlich, wenn ich 200 Münzen habe? Mario ist komplett außer Puste. Nein, noch nicht, aber es kommt langsam. Toll. Ding ist weg. Super. Ganz kurz gucken. Ist denn das jetzt wirklich das, was sie eigentlich will? Bin mir nicht sicher. Wir können mal kurz gucken, ob das die Dinger sind, die sie gerne hätte. Nein! Ich bin sogar gar nicht mehr sicher, ob das überhaupt so... Hallo, Kamera zentrieren, dankeschön, ob das überhaupt so ging. War das der Richtige?
Durians. Aber ist das, was ich jetzt gerade geholt habe, Durians oder nicht? Das ist halt die Frage. Was ist eigentlich hier los? Oh. Ernsthaft? Ja, du, das war großartig, du bist der Beste. Und es gibt eine Insignie. Gut, wenn es. Gut. Für sowas gibt es jetzt eine Insignie, für andere Dingen gibt es eine blaue Münze. Okay. Kann sich darüber überstreiten. Mario sagt's. Waha! 14 Insignien. So. Warte mal, Durians können auch die Dinger hier sein, oder? Ich würde sagen, wir finden es einfach mal heraus. Okay. Weiter Insigne gibt's nicht. So, jetzt aber das Ding sowieso verloren. Das Kackobst ist weg. Ich glaube, das haben wir nicht. Warte mal. Machen wir es doch einfacher. Hm? Ich weiß, da drüben hat so ein Teil. So ein Teil. Ich weiß, hier drüben, da ist ein Ananas, das weiß ich auch. Das auch Durians? Eigentlich müssten es, weil die anderen Durians sind und die natürlich auch. So. Falscher Knopf. Ich weiß nicht, ob das wirklich Durian... Das ist ein bisschen das Problem. Gut, ich muss einfach rausfinden. Ich meine, so viele Variationen haben wir sowieso nicht. Die Frucht ist sogar schon wieder da. Sehr gut. Also kann zumindest schon mal die Grünen, glaube ich, relativ schnell ausschließen. Oder schnell testen, eher so. Natürlich wäre es mir lieber, wenn es Dinger wären. Okay, jetzt sagt er sogar du. Dann sind es, glaube ich, doch die anderen, wa? Das sind's auch. Ne, wenn ich mich nicht täusche. Aber warte mal, da kommt direkt meine Mitfahrgelegenheit. Oder auch nicht, weil sie gerade verpisst. Mann, das glaube ich doch einfach nicht. Aber es ist halt keine direkte Verbindung, oder? Doch. Dann fucking ernst, Mario. Okay, die auch nicht, dann müssen es die anderen Dinger sein. Okay, okay. Dann weiß ich, welche Dinger es jetzt sind. Dann müssen es nämlich... Kann es nochmal so einer. Die gibt es ja überall.
So, was verkaufst du eigentlich? Sagst du es irgendwie auch an oder so? Ich meine, die kann ja nur boxen, die kann sich halt aufnehmen, können also nicht sein. Die haben wir schon alle durchprobiert, sind es auch nicht. Das kann sowieso nicht sein, das sind... Hä? Was zum... Das sind Ananas. Die kann man nicht aufnehmen. Hä? Ich bin jetzt komplett verarscht. Oh mein Gott, hey. Mario der Obstpflücker. Bin jetzt komplett behämmert. Hier gar nichts mehr. Das ist die Art und Weise, wie ich sie reinpacke, falsch. Nee, das kann auch nicht sein. Hm? Ich bin verwirrt, was sind Durians? Alles mal die hier. Okay. Ja, ja, das dürfte nicht so schwer sein. Hä? Okay, das sind Durians ein bisschen creepy. Muss man offscreen noch nachlesen, was eigentlich Durians sein sollen. Die Insignien der Sonne, ja, die haben sich verpisst, weil sie zu viel Farbe hatte. Die mögen keine Farben. Ich frage nicht warum. Okay. Das Geräusch liebe ich schon viel mehr. So, weitere Bananen. Ah, das sind die großen Bananen. Mein Mario ist natürlich auch nicht gerade ein Leuchtturm, das schon nicht, aber gerade ein Zwerg ist er auch nicht. Wobei hier schon ein bisschen, aber ihr wisst, was ich meine. So, also, fassen wir zusammen. Nach Corona Mountain kommen wir noch nicht. Da ist ja eben noch der scheiß Gunfall-Zaun da im Weg. Aber eben, für heutige Verhältnisse ist natürlich interessant, dass man keine Erklärung dafür bekommt. Von wegen, oh ja, da ist der Eingang oder so. Du könntest dich jetzt dumm und dämlich am Eingang suchen. Aber ich für meinen Teil würde sagen, wir holen uns erst einmal ein bisschen Wasser, ja, das auch. Aber vor allem erstmal noch die nächste Insignie. Ich hätte beinahe gesagt Blau-Insignie. Das wäre ein bisschen creepy. Und damit sind wir schon auf 15 Insignien der Sonne. So, immer noch nichts großartig Besonderes hier, das war zu erwarten. Also, fragen Sie mal, in die alten Welt zurückgehen. Ich meine, was hier war, habe ich schon mal erwähnt. War das, ja genau, es war ja Monte Bianco, das war das ganze Hügelhöhle. Ich wollte nachher ein paar beenden, aber irgendwie kurz hingehen oder so könnte man eigentlich noch. So, jetzt ist der Typ eigentlich da drüben so auf. Egal. Alles klar, Kumpel. Na gut, Gerät ist ein bisschen übertrieben. Ich habe ihn sauber gemacht, ja. So, jetzt hat da drüben plötzlich ein paar Blumen.
Oh, wie viele Münzen. Hä? Da auch so einer? Nee. Moment. Den riechen die so. Nee, okay. Dann doch nicht. So, schön auf die Mauer, da legt man sich auf die Lauer. So, jetzt darüber, wa? Okay. Ich wollte gerade sagen, das ging mal. Ja, eben, es ist leider so ein Level. Wir haben ja theoretisch genug Leben. So, der Anfang ist ja relativ easy. Ich sage am besten einfach nichts mehr. Der anders formulierte Anfang wäre easy. Auf den Stern gab es, glaube ich, nur ein Leben auf irgendeinen dieser Sterne. Nein! Das musste passieren, ganz ehrlich, das geht gar nicht anders bei mir. Mal so ein typischer Michael-Fail. Die sind allerdings auch nicht schlecht. Ja, ihr seht schon, ich will es irgendwie Speedrun-mäßig versuchen. Was dabei herauskommt, naja. Mäßiger Erfolg noch übertrieben. Es geht ja sicher auch schneller, aber... So. Mit Ruhe und Geduld zum Ziel und zum Partende. Mit 16 Insignien ist es dann einfach geil. So, mal gucken, passiert schon wieder was Neues auf dem Piazza del... Ne, ich glaube sowieso, es passiert gar nichts mehr Neues hier. Also natürlich jetzt nichts, was irgendwie vom Bowser Junior ausgelöst oder so. Die Insel wird einfach ein bisschen heller. Nach und nach, klar, wir können neue Dinger machen. Neue Aufsätze testen, ja, und damit dann halt auch neue Insignien, Münzen etc. freischalten. Aber das war zu einem anderen Zeitpunkt zurück bei Super Mario Sunshine. Ich sage vielen Dank fürs Zusehen und ja, Mario ist kurz geärmelt, aber hat trotzdem lange Hosen an. Naja, muss er wissen. Bis dahin, bye bye.